es ist heiß. Oh, es ist so heiß. Mom, was wollen wir denn heute alles machen? Gar nichts, bevor du dir nicht die Zähne geputzt hast. Aber ich will meine Zähne nicht putzen, das ist langweilig. Auch langweilige Dinge sind unglaublich wichtig. Nein, sind sie nicht. Du klingst wie dein Vater. Hey, Mädels! Onkel Stripe ist auf Bali und wir dürfen so lange seinen Pool benutzen. Ja! Lasst uns hier verschwinden. Vergesst nicht, euer ganzes Schwimmzeug mitzunehmen. Ja, wir haben das im Griff. Nehmt nicht nur das Spielzeug mit, sondern auch die wichtigen Sachen. Langweilig. Ja, langweilig. Hey! Das ist eigentlich gerade ganz angenehm. Diese Folge von Bluey heißt Der Pool. Mom ist echt sowas von pingelig, findest du auch? Ist sie. Mom verlangt so oft von uns, dass wir total langweilige Sachen machen. Das tut sie. Dad ist viel, viel lustiger. Bin ich, ja? Dad, was ist? A-A-A-A-A-B-B-B-U-U-U-U-K-K-K-K-J-J-J-K-K-K. Für ein Wort? Oh, Bubakakayo. Zu heiß! Zieh doch einfach deine Latschen an. Ich hab sie nicht dabei. Ah, okay. Wie machen wir das jetzt? Au, au, au! Hey, Bingo! Was ist denn da oben los? Ich bin eine Giraffe und ich esse die ganzen Blätter. Kann mal bitte jemand dieses Tor aufmachen? Schwimmshirt haben? Hast du es dabei? Nein. Dann nicht. Dad, hast du den Sonnenschutz eingepackt? Oh, nein, hab ich nicht. Ist schon okay, wir brauchen gar keinen Sonnenschutz. Doch, doch, brauchen wir. Tja, dann müssen wir im schattigen Teil bleiben und unsere Hüte aufsetzen. Welche Hüte? Hey, Bingo, pass mal auf. Nein, das Teil hält den Pool sauber. Krieg ich meine Schwimmflügel? Hab sie nicht dabei. Was? Bleib einfach dort auf der Stufe, da ist es flach. Oh. Aber ohne Schwimmflügel kann ich gar nicht vor dem Krabbelteil da wegschwimmen. Dad, glaubst du, dass ich ganz allein von der einen Seite bis zur anderen schwimmen kann? Klar, das kannst du auf jeden Fall. Nein, du musst so tun, als ob du es mir nicht zutraust. Oh, ich meine auf keinen Fall. Niemand kann alleine so weit schwimmen. Pass auf. Oh, hey, Kleines, entschuldige, du darfst nicht in die Sonne schwimmen. Du hast keinen Sonnenschutz drauf. Oh. Ist doch nicht schlimm. Achtung, hier ist Wellengang. Okay. Hui! Meine Augen brennen total doll vom Wasser. Ja, das liegt am Chlor. Hast du deine Schwimmbrille dabei? Nein. Ah, okay, tja, dann müssen wir heute eben aufs Tauchen verzichten. Aber ich will tauchen und die Tauchtiere hochholen. Hast du die Tauchtiere dabei? Nein. Dann ist das Problem gelöst. Oh. Ah! Dad! Ah! Dad, wird der schattige Teil eigentlich größer oder wird er kleiner? Größer, ganz sicher. Ich meinte kleiner. Echt langweilig. Hallo, echt langweilig. Schön, dich kennenzulernen. Oh, ich hab echt Hunger. Oh, hallo, echt Hunger. Das ist echt langweilig. Ah. Oh, schwieriges Publikum. Ich will jetzt was essen. Oh ja, es ist Zeit für einen Snack. Ja. Aber ich hab nichts zu essen mitgebracht. Oh. Wisst ihr was, Kinder? Ich glaube, wir sind hier fertig. Nein, ich will aber noch gar nicht rauskommen. Komm schon, los, Bingo. Mir ist kalt. Tja, dann schnapp dir dein Handtuch. Ich habe aber keins dabei. Dann schüttel dich. Ich habe noch nicht gelernt, mich richtig zu schütteln. Komm schon. Nein, ich will aber noch nicht raus. Ich bleibe aber noch hier im Pool. Ich kann mich nicht vernünftig schütteln. Hey, hilf mir mal mit deiner Schwester. Ich werde niemals mehr hier. Dad, mir ist kalt. Dad, ich erfriere. Dad, ich hab Hunger. Dad, ich verhungere. Dad.
ihr mal alle aufhören, Dad zu sagen? Ich finde Dad eigentlich total langweilig. Mom ist viel lustiger. Ah, das höre ich aber gern. Mom! Ich habe die Schwimmsachen dabei, die ihr vergessen habt. Ja! Oh, Bubakakayo. Na, manchmal sind die langweiligen Dinge doch ganz wichtig, oder? Ja. Mom hat die Tauchtiere dabei. Ja! Okay, seid ihr bereit für den Torpedo? Bereit! Du kannst mich niemals kriegen, du Krabbelding! Haha! Und was habe ich gesagt? Irgendwas über Ballettunterricht? Folge von Bluey heißt Der Strand! Mom, Strand! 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 Oh, arme Mom, sie ist da ganz allein. Mom mag es, allein zu sein. Oh, ich frag mich, warum. Strand! Oh, da kommt aber eine ganz große! Ja! Ich gehe mal ein bisschen am Strand entlang spazieren. Warum gehst du eigentlich gern allein spazieren? Das weiß ich gar nicht so genau. Ich mache es einfach. Wir sehen uns nachher, kleine Meerjungfrau. Wow, guck dir mal die Muschel an. Wow! Darf ich die Mom zeigen? Ja, na klar. Lauf schnell los. Bingo und ich warten hier. Echt? Wirklich? Ist das da hinten Mom mit dem orangen Hut? Ja, das ist sie. Und ich darf den ganzen Weg ganz allein gehen? Ja, ich behalte dich im Auge. Ganz in echt jetzt? Klar, geh nur bitte nicht ins Wasser. Okay. Aber wie willst du hier ohne Beine hinterherlaufen, Meerjungfrau? Oh ja, dann bist du König Neptun und gibst mir Beine. Echte Beine! Eigentlich ist der ein bisschen zu weit weg. Aber kleine Meerjungfrau, du kannst Mams Fußspuren folgen. Oh ja, danke, König Neptun. Viel Glück! Ich bin eine Meerjungfrau und ich habe Beine. Aber sie bleiben nur für einen Tag, kleine Meerjungfrau. Also genieß es. Okay, das mache ich. Hey Möwen, könnt ihr bitte weggehen? Die Meerjungfrau möchte vorbei. Dad, kannst du... Oh, stimmt ja, Dad ist da hinten. Tja, dann... Du hast einfach Mams Fußspuren weggewaschen. Eine Klappmuschel. Die Klappmuschel hat Pipi gemacht. Oh, hey, mein Freund. Wo willst du denn so schnell hin? Kribbel, krabbel. Ich bin eine Meerjungfrau und ich habe Krabbenbeine. Wo willst du hin, kleine Krabbe? Okay, wir sehen uns. Oh, der orange Mahnfleck wird schon größer. Mom, ich muss dir unbedingt eine Muschel zeigen. Oh, sie kann mich nicht hören. Ich laufe lieber weiter. Ich komme schon. Oh, eine Qualle.
Rolle. Ich bin eine Meerjungfrau und ich habe Beine. Da ist ja ein altes Schloss. Wer hier wohl gewohnt hat? Vielleicht gehört das Schloss den anderen Meerjungfrauen. Okay, wenn du weggehst? Ich will die Muschel so gerne meiner Mom zeigen. Vielleicht gehe ich auch lieber wieder zurück. Ich glaube, ich war lange genug ganz allein unterwegs. Oh, Dad ist nur noch ein blauer Fleck. Ich kann nicht mehr zurückgehen. Und ich kann nicht vorwärts gehen. Was mache ich denn jetzt nur? Mams Fußspuren! Die kleine Meerjungfrau muss ganz mutig sein. Ich bin eine Meerjungfrau und ich habe Beine, aber nur für einen Tag. Danke, dass du Platz gemacht hast, lieber Pelikan. Bist du etwa den ganzen weiten Weg allein gelaufen? Ja, ich bin eine Meerjungfrau und ich habe Beine. Bist du an der Qualle vorbeigelaufen? Ja, und an dem Pelikan. Und ich habe eine ganze Krabbenfamilie gesehen. Du bist ganz großartig. Hör dir das mal an. Spazieren. Ach ja? Warum denn? Ich weiß nicht. Ich mag es einfach. Aber so ist es auch schön. Kommt schon, rein in Bobo. Wir fahren zuerst zu Ihrer Wohnung. Wer ist Bobo? Das ist der Name von unserem Auto. Es ist gar kein Platz mehr für mich. Oh nein, Bobo ist voll. Dann musst du wohl hier bleiben. Oh, was? Das ist der fürchterlichste Tag meines Lebens. Bluey, dann musst du heute eben vorne sitzen. Was? Ich darf vorne sitzen? Wirklich? Ist das erlaubt? In der Straßenverkehrsordnung steht, wenn alle Plätze besetzt sind, darf ein Kind über 4 auf dem Vordersitz sitzen. Ja, es ist erlaubt. Komm schon, rein da. Das ist der allerbeste Tag meines ganzen Lebens. Tja, wenigstens hat einer von uns Freude. Nein, Frisky ist nicht da, Chili. Tut mir leid. Okay, ist gut, Cookie. Wenn sie auftaucht, ruf mich sofort an. Mache ich. Viel Glück. Frisky ist nicht in ihrer Wohnung. Wo könnte sie denn dann sein? Ich weiß es nicht. Wie ist es denn, vorne zu sitzen, Bluey? Es ist toll. Ich habe sogar einen Schrank. Was ist denn da drin? Es ist ein Buch über Bobo. Der vorne... Oh nein. Sehr gut, Bingo. Okay, wir schlüpfen in einen Geheimtunnel und sind in unserem Schutzkeller. Dort gibt es auch eine Hängematte. Dann klettern wir eben auch in den Tunnel. Geht nicht. Da ist ein Gullideckel drüber und der ist verschlossen. Tja, dann hol ich mir eine Axt und mach den Deckel weg. Er ist aus Metall. Deine Axt bricht ab. Womit kommt man durch Metall? Diamant? Bandit, hilf ihm doch nicht. Entschuldige. Wir nehmen eine Diamantaxt und kommen durch. Hurra! Oh nein! Schnell, wir müssen abhauen. Wir rennen zum Auto. Ja, aber es ist ein cooles Auto. Na los, na los, na los! Bluey, wir nehmen dann unser Traumhausauto. Oh ja. Das was? Das Traumhausauto. Das ist ein gigantisches Traumhaus auf Rädern. Genau, da gibt es 11 Burgerläden und 20 Schlafzimmer und 40 Toiletten. Und einen Pool auf dem Balkon. Und wer fährt das?